Seit man vor 1000 Jahren mich verbannt, ich sehe die Stadt auf eine neue Weise, so mit dem Fremdenführer in der Hand. Der Himmel blaut, die Föhren lauschen leise. In Steglitz sprach mich gestern eine Meise im Schlosspark an, die hatte mich erkannt. Und wieder wecken mich Berliner Spatzen. Ich liebe diesen Märkisch-Kessenton. Hör ich sie morgens an mein Fenster kratzen, am Kuhdamm in der Gartenhauspension, komm ich beglückt, nach alter Tradition, ganz so wie damals mit besagten Spatzen, mein Tagespensum durchzuschwatzen. Es ostert schon, grün treibt die Zimmerlinde, wie es heute im Grunewald nach Frühjahr roch. Ein erster Specht beklopft die Birkenrinde. Nun pfeift der Ostwind aus dem letzten Loch. Und alles fragt, wie ich Berlin denn finde. Wie ich es finde? Ach, ich suche es noch. Ich suche es heftig unter den Ruinen der Menschheit und der Stuckarchitektur. Berlin hat einer, ich begrüße ihnen, glaube ich mich fast dem damals auf der Spur. Doch diese neue Härte in den Mienen, Berlin, wo bliebst du, ja, wo bliebst du nur? Auf meinem Herzen geh ich durch die Straßen, wo oft nichts steht als nur ein Straßenschild. In mir, dem Fremdling, lebt das alte Bild der Stadt, die so viel Tausende vergaßen. Ich wandle wie durch einen Traum durch dieser Landschaft Zeit und Raum. Und mir wird so, ich weiß nicht wie, vor Heimweh nach den Temps perdus. Berlin im Frühling und Berlin im Schnee. Mein erster Versband in den Bücherläden. Die Freunde vom romanischen Café. Wie vieles sehe ich, das ich nicht mehr sehe. Wie laut Pompejis Steine zu mir reden. Wir schluckten beide unsere Medizin. Pompeji ohne Pomp. Bonjour, Berlin.